Von Lichtem Schein umschienen, im Aug ein heilig Zornesglühen, vom Zorn bewegt die Minen. Wie rollte manches stolze Wort im Reichstagssaal im sicheren Port. Herab von den Tribünen, wie schworen sie dem Kriege Krieg, ja Krieg bis an das Messer. Und wenn der eine grollend schwieg, der nächste macht's noch besser. Jetzt leiten wir den Friedenskahn, wir morden uns nicht mehr im Wahn, wie wilde Menschenfresser. Kein Bruderblut soll fließen mehr, die Zeiten sind gewesen. Ja, Brüder wohnen um uns her, auch jenseits der Burgesen. Und einer brüllte, vive la France! Und freute sich, das Wörtchen klang, als wollte's die Welt erlösen.